Hallo, heute ist dein Geburtstag und ich würde dir an dieser Stelle und zu deinem wundervaren Tag ganz herzlich zum Geburtstag gratulieren. Ich wünsche dir eine ganz gute Gesundheit, viel, viel Gefreutes und einen fröhlichen Geist und alles, was man sich selbst so wünscht. Eigentlich wollte ich einen Schlängchen machen, aber wie du siehst, die Deutsche Läde ist wieder niemand da. Ich weiss nicht, wo die hier sind, sind die irgendwie noch nicht da. Hey, weisst du los, komm, ich bin dran am Filmen. Ja komm, ich muss noch schnell austrinken. Ja, ja, vor allem, nein, jetzt komm, jetzt mach ich dir mal Fürschen. Ich komme auch noch, ich komme auch noch. Nimm an, wer sonst. Also komm, kommen wir los. Ja, klar. Ja, klar, klar. Ja, weisst du, ich habe dir ein Gerst gegeben, weil wir wären hier eben einzeln gefilmt und du bist einzeln und ich kann nicht zu meinem Bild aus und zu dir ins Bild gehen, weil sonst wären wir zwei ja miteinander im gleichen Bild. Ja, kannst du denken. Was ist denn da? Oh, Entschuldigung, habe ich gewusst, dass das nicht geht? Oh Gott. Sag, der hat mit mir drin. Absolut gesoffen. Ist eigentlich so gut. Komm, ich würde jetzt anfangen, würde dem Ganzen ein bisschen einen festlichen Rahmen machen und darum würde ich jetzt zeigen. Ja, da habe ich eine gute Idee. Ja, du. Ja, nicht mal. Es ist spannend. Ui, ja. Oh, ja. Geil. Willst du auch eine? Oh, okay, ja. Reden. Aber du hast schon gelernt. Ich weiss noch, wer sie ausgetrunken. Nein, nein, du kommst sehr gut. Ich bin jetzt nicht mehr. Nein. Du, hörst, ich möchte jetzt gerne anfangen. Ja, komm, wir singen jetzt das Liedchen. Und ich würde gerne ein bisschen fest, ein bisschen Geschicht haben, ich glaube, dann ein bisschen hell dazu, weisst du noch, eins, zwei, ja, genau so, genau so, gut, oder? Sind wir parat? Dann lassen wir jetzt doch los, oder? Zwei, drei. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag alles gut dir. Zum Geburtstag, zum Geburtstag. Zum Geburtstag, zum Geburtstag. Zum Geburtstag, zum Geburtstag. Zum Geburtstag. Vielen Dank.